Ich werde mein König vom geweihten Land. Geweiht, sacred. Geweiht. Ui, toll. Mein Papa hat mir ihm das ganze Königreich gezeigt. Und eines Tages herrsche ich über alles. Ja, vergib mir, wenn ich vor Freude nicht in die Luft springe. Ich habe es im Kreuz, weißt du. In die Luft springen. To the back into the air. In die Luft springen. Hey, Onkel Scar, wenn ich König bin, was bist denn dann du? Der böse Onkel? Du bist so schräg. Schräg ist noch gar kein Ausdruck. So, dein Vater hat dir das ganze Königreich gezeigt. Jeden Winkel. Jeden Winkel. Every nook and cranny. Jeden Winkel. Aber bestimmt nicht die nördliche Grenze, um was sich hinter den Hügeln verbirgt. Nein, die nicht. Er hat es mir verboten. Und damit hat er vollkommen recht. Es ist viel zu gefährlich. Nur die mutigsten Löwen wagen sich dorthin. Ich bin auch mutig. Mutig. Brave. Mutig. Was ist da drauf? So leid es mir tut, Simba. Ich darf es dir nicht verraten. Warum nicht? Simba, Simba. Ich will doch nur, dass dir nichts widerfährt. Du bist doch mein kleiner Lieblingsneffe. Tja, ja klar. Ich bin ja auch dein einziger Neffe. Einzig. Only. Einzig. Gerade deshalb sollte man dich mit Samtpfötchen anfassen. Auf einem Elefantenfriedhof hat ein junger Prinz nichts zu suchen. Ups. Ein Elefanten was? Cool. Oh nein, ich plapper maul. Das plapper maul. Etchadderbox. Das plapper maul. Nun ja, früher oder später hättest du ihn sowieso gefunden. Du bist doch ein so cleveres Bürschchen. Oh, ich tue mir aber den gefallen. Versprich mir, dass du dich fernhältst von diesem schrecklichen Ort. Jemandem einen Gefallen tun. Für somebody's favor. Jemandem einen Gefallen tun. Kein Problem. Das ist ein braver Junge. Los, geh jetzt schön spielen. Und vergiss nicht, das bleibt unser kleines Geheimnis. Das Geheimnis. A secret. Das Geheimnis. Das Geheimnis. Hey Onkel Ska, weißt du was? Ich weiß, dass ich harte Spiele verabscheue. Hey Onkel Ska, weißt du was? Ich weiß, dass ich harte Spiele verabscheue. Hey Onkel Ska, weißt du was? Ich weiß, dass ich harte Spiele verabscheue. Hey Onkel Ska, weißt du was? Hey When Onkel Ska, weißt du was? Hey Onkel Ska, weißt du was? My Mother, weißt du was? I know, weißt du was? Ich werde mein König vom geweihten Land. Ich werde mein König vom geweihten Land sein. Geweiht, sacred, holy, geweiht. Ich werde mein König vom geweihten Land. Ui toll, mein Papa hat mir eben das ganze Königreich gezeigt und eines Tages herrsche ich über alles. Ui toll, mein Papa hat mir eben das ganze Königreich gezeigt und eines Tages herrsche ich über alles. Oh, awesome! Maria showed me the whole kingdom. And one day I am going to rule over it all. Das Königreich Kingdom über etwas herrschen, to rule over something. Ui, toll! Mein Papa hat mir ihm das ganze Königreich gezeigt. Und eines Tages herrsche ich über alles. Ja, vergib mir, wenn ich vor Freude nicht in die Luft springe. Ich hab's im Kreuz, weißt du. Ja, vergib mir, wenn ich vor Freude nicht in die Luft springe. Ich hab's im Kreuz, weißt du. Ja, vergib mir, wenn ich vor Freude nicht in die Luft springe. Ich hab im Kreuz, weißt du. Yes, vergib mir for not leaping up into the air for joy. I have back trouble, you know. Vergib mir, wenn ich vor Freude nicht in die Luft springe. Ich hab's im Kreuz, weißt du. Hey, Onkel Scar! Wenn ich König bin, was bist denn dann du? Der böse Onkel? Hey, Onkel Scar! Wenn ich König bin, was bist denn dann du? Der böse Onkel? Hey, Onkel Scar! Hey, Onkel Scar! Wenn ich König bin, was bist denn dann du? Der böse Onkel? Du bist so schräg! Du bist so schräg! Du bist so schräg! You're so weird! Schrägen? Weird! Du bist so schräg! Schräg ist noch gar kein Ausdruck! Schräg ist noch gar kein Ausdruck! Schräg ist noch gar kein Ausdruck! Weird is not even a term! Der Ausdruck An expression, a term, a phrase Schräg ist noch gar kein Ausdruck! So, dein Vater hat dir das ganze Königreich gezeigt! Jeden Winkel! So, dein Vater hat dir das ganze Königreich gezeigt! Jeden Winkel! So, dein Vater hat dir das ganze Königreich gezeigt! Jeden Winkel! Aber bestimmt nicht die nördliche Grenze, um was sich hinter den Hügeln verbirgt! Aber bestimmt nicht die nördliche Grenze, um was sich hinter den Hügeln verbirgt! Aber bestimmt nicht die nördliche Grenze, und was sich hinter den Hügeln verbirgt! Aber bestimmt nicht die nördliche Grenze, um was sich hinter den Hügeln verbirgt! Nein, die nicht! Er hat's mir verboten! Nein, die nicht! Er hat's mir verboten! Nein, die nicht! Er hat's mir verboten! Und damit hat er vollkommen recht! Es ist viel zu gefährlich! Nur die mutigsten Löwen wagen sich dorthin! Ich bin auch mutig! Was ist da drauf? So leid es mir tut, Simba! Ich darf's dir nicht verraten! Warum nicht? Ich bin auch mutig! Was ist da drauf? So leid es mir tut, Simba! Ich darf's dir nicht verraten! Warum nicht? Simba! I'm brave too! What is out? I'm so sorry, Simba! I can break a secret! Why not? Es tut mir a light! I'm sorry! Verraten! To break a secret! To tell a secret! Mudig! Brave! Ich bin auch mutig! Was ist da drauf? So leid es mir tut, Simba! Ich darf's dir nicht verraten! Warum nicht? Simba, Simba! Ich will doch nur, dass dir nichts widerfährt! Du bist doch mein kleiner Lieblingsneffe! Simba, Simba! Ich will doch nur, dass dir nichts widerfährt! Du bist doch mein kleiner Lieblingsneffe! Simba, Simba! Ich will doch nur, dass dir nichts widerfährt! Du bist doch mein kleiner Lieblingsneffe! Simba, Simba! I don't want nothing to happen to you! You are my favorite nephew! Jemandem widerfahren. To happen to somebody. Der Neffe and Nephew. Tja, ja klar. Ich bin ja auch dein einziger Neffe. Gerade deshalb sollte man dich mit seinem Brötchen anfassen. Auf einem Elefantfriedhof hat ein junger Prinz nichts zu suchen. Tja, right. I'm your only nephew. For this reason, one should touch you with velvet paws. There is nothing to do in the elephant graveyard for prints. Einzig, the only. Gerade deshalb. That's why. Das Samtpfötchen, a velvet paw. Tja, ja klar. Ich bin ja auch dein einziger Neffe. Gerade deshalb sollte man dich mit Samtpfötchen anfassen. Auf einem Elefantenfriedhof hat ein junger Prinz nichts zu suchen. Oops. Ein Elefanten was? Cool. Oh nein, ich plapper maul. Ein Elefanten was? Cool. Oh nein, ich plapper maul. Ein Elefanten was? Cool. Oh nein, ich plapper maul. An Elefanten what? Cool. Oh no, I'm a cheddar box. Das plapper maul, a cheddar box. Ein Elefanten, was? Cool. Oh nein, ich plapper, Maul. Nun ja, früher oder später hättest du ihn sowieso gefunden. Du bist doch ein so cleveres Bürschchen. Nun ja, früher oder später hättest du ihn sowieso gefunden. Du bist doch ein so cleveres Bürschchen. Nun ja, früher oder später hättest du ihn sowieso gefunden. Du bist doch ein so cleveres Bürschchen. Well, yes. Sooner, oh lady, you have found out it. In any case, being so clever stripling. Früher oder später. Sooner, oh lady, das Bürschchen is stripling. In sowieso, in any case. Nun ja, früher oder später hättest du ihn sowieso gefunden. Du bist doch ein so cleveres Bürschchen. Oh, du mir aber den Gefallen. Versprich mir, dass du dich fernhältst von diesem schrecklichen Ort. Oh, du mir aber den Gefallen. Versprich mir, dass du dich fernhältst von diesem schrecklichen Ort. Tu mir aber den Gefallen. Versprich mir, dass du dich enthältst von diesem schrecklichen Ort. Do me favor, promise me, that you are going to keep away from that an awful place. Come and then I am gefallen to, to do somebody favor. Versprechen, to promise. Sich von etwas, then halten, to keep away from something. Oh, du mir aber den Gefallen. Versprich mir, dass du dich fernhältst von diesem schrecklichen Ort. Kein Problem. Das ist ein braver Junge. Los, geh jetzt schön spielen. Und vergiss nicht, das bleibt unser kleines Geheimnis. Kein Problem. Das ist ein braver Junge. Los, geh jetzt schön spielen. Und vergiss nicht, das bleibt unser kleines Geheimnis. Kein Problem. Das ist ein braver Junge. Los, geh jetzt schon spielen und vergess nicht, das bleibt unser kleines Geheimnis. No problem, there's a good boy. Go play now. And remember, it's our little secret. Brav, good. Los, now go. Vergessen to forget. Das Geheimnis is secret. Kein Problem. Das ist ein braver Junge. Los, geh jetzt schon spielen. Und vergiss nicht, das bleibt unser kleines Geheimnis.